Ich lebe gesund. Ich habe gestern eine Zucchini gegessen. Ah, ist das ein Zahn? Nora! Wach auf, Nora! Hey, das ist meine Unterhose! Das ist meine Unterhose? Ich habe sie aus dem 99-Cent-Store. Fand an! Oh, oh. Oh mein Gott. Wir waren mal im Park. Das war ein Kuss. Ohne Zunge. Aquafina is Nora from Queens. Nächsten Donnerstag, 23 Uhr auf Comedy Central.